Ah, du Scheiße, wo bin ich jetzt gelandet? Äh, Jungs, da ist das, Kapitän... Halt's Maul! Allohol! Äh, was? Wenn ich nicht sofort Allohol kriege, bin ich in fünf Minuten wieder nüchtern. Na, Captain Jack Daniels, aus welcher Gosse kommst denn du schon wieder? Hey, du Assi! Also, der Trinker im Gestern stand dir besser. Stimmt! Du und Lissi gestern Nacht. Du hast sie genagelt. Ganz bestimmt nicht. Ey, Captain Morgan! Es ist wahr, wir hatten Sex. Mit der Schnalle bin ich gestern nach Hause? Jo! Wir zwei Hübschen hatten gestern aber auch viel Spaß zusammen. Gib mir ein Küsschen, komm schon. Ja, vielen Dank, aber Mundgeruch hab ich selbst. Alter, du hast total zugekifft, mein Schiff. Rosa angemalt. Äh, Quatsch. Hey, Frau mit den ekligen Zähnen. Schenk mir dein schönstes Lächeln, mein Kind. Mit der hab ich auch geschlafen? Jo. Du hast gesagt, wir bleiben für immer zusammen. Scheiße. Ist ja eklig. Also, ich kann viel zu gut mit meinen Händen rumbackeln, um mit jemandem zusammen zu sein, der immer an Wills Sportzocken riechen muss, um geil zu werden. Was? Äh, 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 äh. Du erzählst mir jetzt, wieso mein Scheiß-Schiff Schweinchen-Rosa ist. Alter Sack. Ich hab zwar meine Brille nicht auf, aber für mich sieht es aus wie immer. Hey, du stehst auch am allermeisten auf meinen Sportzocken. Du hast gesagt, du sagst es nicht weiter. Ich hab mir extra für dich die Zähne geputzt. Also, vor drei Wochen. Ab jetzt lass ich die Finger vom Alkohol. Ich rauch erst nur noch Crack.